Alkohol. Und wenn der Mann auch viel Alkohol trinkt. Und du machst das mit dem. Oh, mein Akku. Mit dran. Dann kriegst du ein behindertes Kind. Ich will auch behindert sein. Warum? Deine Baum bei meiner Geburt ja auch getrunken, Alter. Ich bin auch betrunken. Du bist auch so voll. Ich bin Glückssache. Ich bin geburtsvoll. Und weißt du, warum? Wie heißt sie immer noch? Hilde. Go-Connect. Die hat ihre Kinder alle im Kopf gemacht. Die hat auch Glück gehabt. Die ist auch alt. Ja, aber die hat Glück gehabt. Auch keine behinderten Kinder. Aber kann. Und noch kann man das auch gar nicht für ein Kind richtig sehen. Behinderung gibt es verschiedene Behinderungen. Geistig. Aber auf der Höhe ist, das stellt sich erst raus, wenn er richtig sprechen kann. Und alles kann. Keep it New York, New York to Hong Kong. Fit in Dann kann man das erst sehen. So kann man das sehen. Move your back. Das noch She has China in her eyes. Can you see it? China in her eyes. Can you feel it? China in her eyes. A secret smile. Lehmann hat ein Weiberarsch. Ja, das. Außerdem muss Guck mal die Thailänder-Chips raus da. Ja, auf den Chip fliegen. oder man möchte Ja, auf den Tisch liegen, die Island, das gar nicht machen. die Asia-Dinger da. Wo du gedacht hast, da sind 3 Gewürzsorten drin. So was. nie. I just can't stop. You feel the music going around the world. My China girl, come on. Let me get you nice, never treat you right. Put a shine in the eye to the morning light. But I treat you rough and hold me tight. Because of love, it's got to make style. I wanna freak you here, wanna freak you there. Wanna touch my fingers through your hair. China woman, I feel the world. Give it to my China girl. She has China in her eyes. Can you feel China in her eyes? Can you feel Tim, machst du die nicht? Machst du die alle nicht? Weiß ich nicht, was das ist. Da soll beide rausholen. Probier mal einmal. Sind offen. Mal sehen, was du sagst. Das sind die Ofenfrischen, die aus dem Ofen kommen, ohne Fett. Sonst werden die an Fritteusen gebacken. China in her eyes? Paprika-Geschmack. Can you see? Doch, Die haben Paprika. alle Geschmack. Gib mir her, mein Junge. Gewürzgeschmack. Paprika-Gewürzgeschmack. Ja. Willst du nach Oblate? Ein. Das sind Diabetiker-Dinger. Ah! Mal los, Benemus. Und Tebus. Willst du Feierus? Nicht Kleber. Heben. Hier, Kuchen anheben. Wenn ihr feiern will, muss man mal anschleimen. Ich bin der Schlüsselmeister vom Garten. Hier. Schlüsselmeister vom Garten. Hau ab, du Penner. Ich fick deine Mutter. Mach mal die alte Schabracke. Ich hab den Mann erbringen. Das musst du nicht machen. Hey, mach hier. Oh ja. Geboren, um Liebe zu geben. Du Luder! Deine Träume erleben. Du Drecksau! Und Fragen an den Morgen. Wir sind ja beim Original, nicht bei Tim Toupé, um wie die alle heißen, ne? Ja. Pim Toupé. Wie ein Stich ins Herz traf mich dein Blick. Blitz. Man muss immer Und vom Glück aus. ich sag für mich, gab kein Zurück. Das ist Als ihre Version. ja. Und dein Wunsch schlug mir entgegen. Kann das alles. Er machte mich verlegen. Ein Gefühl, das längst verloren. Da mach doch. Ist auch so. Kleiner an. Ich hab keine Hand frei, mein Junge. Nee, hau auf. Joanna, du geile Sau. Denn um Liebe zu geben, verbotene Träume erleben. Ohne Fragen an den Mund. Avia-Chips aus Bollywood. Musst du auch gerade sagen. Komm her. Soll ich mal probieren? Erstmal? Nee. Oh, Alter. Die riechen nach Avia. Andere nicht. Warte mal.
Boah. Eier. Eier, hau rein. Hähnchen. Hähnchen. Auf den Namen, du Penner. Hähnchen, Jasmin. Tommy, probier mal. Tommy, Hähnchenbrustfilet. Hähnchenbrustfilet. Alter, geil, ey. Hähnchenbrustfilet. Geil, ne? Alter, hau weg die Kacke, Alter, mit Ketchup. Ja, mit Ketchup. Schön auf die Hose kleckern. Mach nix. Muss noch reiern. Wir haben genug Flecke zum Reiern hier im Garten. Das wickelt alles durch, Alter. Das macht die Erbsen schlecht jedes Jahr. Also ich kotze auf die Erdbeeren rauf. Ich kotze auf die Erdbeeren rauf. Dann werden das Kotzklumpen nächstes Jahr, Alter. Nein! Weißt du, was ich nehm? Nee. Ich nehm die Pumpe, kann ich gleich wegspülen. Hast du noch eine Wursthunger? Besser. Nee. Nee? Nee, komm nicht auf dumme Gedanken hier, Alter. Nee. Sonst schmelzt ich ihn weg, Alter. Ich hätte noch eine Wurst, Dicke. Deine Stimme setzt sich meinen Namen. Die Berührung deiner Hand setzt mich in Flammen. Und die Tür zu deinem Zimmer lässt du offen. Ein Adler, Alter. Mach mal den Adler, Huckleberry, Alter. Mach mal den Hawk. Den musst du waschen, da ist ein Vogel dran. Manchmal möchte ich so gern mit dir Hand in Hand ganz nah an einem Abgrund stehen. Wenn ich dich so sehe. Ja, fass mich an, Baby. Oh ja. Alles überlegen, wie wir mal früher waren. Manchmal möchte ich. Oh ja. Ja. Oh, für ein das Stück. Hier sind alle schwarz gefahren. Wenn ich durch. Mit der Travemünde. Ja, hast du mir erzählt. Ja, auch in Travemünde habe ich das. Ich verliere einen Freund. Oberteile. Jetzt der Porno-Teil, Alter. Santa Vanessa. Ich sag, Hummer. Das will ich haben. Santa Maria. Ja, wir haben Insel, gezählt. die aus Träumen geboren. Ja, war schön. Ich hab meine Sinne verloren. Das Auto gehörte. Mir. Will ich mal. Santa Maria. In den Nacht von deinen schneeweißen Stränden Das war offen. hielt ich ihre Glut in Der den war Händen. nee, in Lübeck. Glücklich, dass der VfB gewinnt. Yeah. Nicht vorne auf Kind der Sonne. Spitzenreiter, Spitzenreiter, Hey. Spitzenreiter. Heiß war ihr stolzer Blick und tief in ihrem Innen verborgen brannte die Sehnsucht Santa Maria. Was Dem auch nicht mehr, Schnitzel sagt ich Santa Maria. Vom Mädchen bis zur Frau. Heute auch über deine Mutter auf dem Boden, auf dem Dach. Und, weißt du, Und jetzt auch Amore nicht? mio. Ja, mach mir den Fisch, Amore Ja, bei deiner mio. Mutter auf dem Bodendach haben wir geschlafen. Leckt euch nicht rum, Amore mio. Bieg ihn nicht krumm, Amore mio. Und nachher zum Schluss. Sei nicht so dumm, Amore mio. Also Papas Tante. Nach 4, 5 Felddienst, Amore mio. Nee, in den Garten gegangen. Wird er ganz hart, Amore mio. Zieh Der war auch ihn nicht Ticken aus, Amore mio. Ja. Nach 4, 5 Felddienst, Amore mio. Ja! Fängt Baumi an wir zu jetzt singen und dann Ja. macht immer diese Was Show. mache ich jetzt noch? Sei doch Was mach ich vernünftig, jetzt noch? Amore Baumi. Romanes? Und denk an uns Kinder und die Welt, die Aber ich die Welt, dich ja. online stell. Romanes? Amore mio. Bummer, Bummer, Bummer. 7 Fässer Bier können uns nicht. Dass uns nicht lacht. Dachte ich. Oma hat mit 80 gefickt. Ja, genau, Alter. Die sagt das. Mit 70, mit 80 auch noch. Mit 80 nicht mehr. Hat er 70? Ja. Die war keine 80 mehr. Einer ist vom Bier gestorben. Nee. Stimmt nicht. 79.
Nee, war Opa 80? 82.